Weischt du, was Kampfjets sind? Nei. Also villeicht im Jet der Kampf. Weischt du, was Kampfjets sind? Weischt du, was Jets sind? Was Flugzeuge sind? Ja. Was Kampfflugzeuge sind? Ja. Zum Beispiel Militärjets da. Genau. Was machen die Kampfjets allgemein? Also nicht das Schweizer Militär. Ahnung, die auch ausprobieren. Ich weiss nicht. Ich weiss wirklich nicht, für was. Vielleicht andere Leute angreifen, verteidigen. Das ist nicht gut. Sehr nicht gut. Findest du das nicht gut? Gar nicht. Vielleicht, also wenn ein Polizist im Flugzeug verreist oder so und nachher gibt es eben eine Person, zum Beispiel einen Räuber oder so, dann wie etwas geklaut oder nehmen so ein bisschen Gefahr, so bedroht, dann kann er das wie anwenden. Also direkt Bombe auf ihn. Also zuerst mal muss er sich zuerst sicher sein, ob es wirklich der ist. Braucht die Schweiz Kampfjets? Also ich würde sagen, nicht. Warum? Weil ich finde es nicht so gut für das Leben. Und warum findest du es nicht so gut für das Leben? Weil Kampfjets ja für Kämpfen und Kämpfen ist ja nicht gut für das Leben. Denkst du, braucht die Schweiz Kampfjets? Also, braucht es nicht unbedingt. Aber ja. Also was Es denkst ist du wie denn? Umweltverschmutzung, wenn sie so auf der Luft sind, dann die ganze Zeit so Feuer kommt und dann so raucht und so. Was denkst du, wie teuer ist so ein Kampfjet? 1 Million. Wenn jetzt die Million hättest, was würdest du machen mit dieser Million? Ich würde ein Haus bauen. An den armen Leuten spenden, essen, genug Kleider, aber auch nicht zu viel Kleider. Oder arme Leute geben. So ein Gebäude herstellen und so. Wohnungen vermieten. Büros haben wir genug. Hefter und so, dass man so für die Schule hat und so. Und was würdest du noch machen? Die Ferien gehen.